Schöne Adventszeit miteinander. Heute machen wir den La Puerta Flutscher und auf geht's. Ah, das sind gar nicht. Ah, verdammt, da steht mir einer im Weg. So ein Arsch. So, also wisst ihr, springen und bei der Einfahrt landen. Bam. Oh. Monsterstand Fehlgeschlagen. abgeschlossen. Was fehlt? Super. Knot fehlgeschlagen. Ich bin glaube zu langsam gewesen mit dem Scheisskarren. Also, dann steige ich probier's mal noch aus und schaue dem Knot noch zu. Schieße über die schräge Metallspanne auf die linke Seite der Straße und du fliegst über den Innocence Boulevard bis zum nächsten Auffahrt des La Puerta Freeways. Bestanden. Nee, jein, ja. Was ja ein? Es gibt Ja, nur Ja oder das Nein. habe ich ja. Schon beim ersten Uhr Dann am Fenstertürli haben wir Probleme. Das gibt's doch nicht. Ja. Ja, das war jetzt noch schlechter gewesen wegen Vielleicht darfst du niemanden ermorden während dem Springen. Entschuldigung. Ja, könnte noch sein. Ja, das sieht gut aus. Ich habe das Gefühl, der ist zu langsam. Ui. Schön. Und? Fehlgeschlagen! Was? Jetzt ein bisschen mehr Gas. Oh, das hat gut ausgesehen. Abgeschlossen. Hey, schön gesehen, schön gesehen, schön gesehen. Juhu. Super. Also, das wär's gewesen. Schönen Advent. Ciao zusammen. Tschüss. Juju.